Leben geschenkt. Wir sind neu geboren, weil Jesus Christus von den Toten auferstanden ist. Und jetzt erfüllt uns eine lebendige Hoffnung. Es ist die Hoffnung auf ein ewiges, von keiner Sünde beschmutztes und unzerstörbares Erbe, das Gott im Himmel für euch bereithält. Bis dahin wird euch Gott durch seine Kraft bewahren, weil ihr ihm vertraut. Und so erfahrt ihr schließlich seine Rettung, die am Ende der Zeit für alle sichtbar werden wird. Wort Gottes aus 1. Petrus 1. El tema para hoy es una esperanza viva. Das Thema von heute ist eine lebendige Hoffnung. La esperanza es una característica común entre los seres humanos en la que fundamentalmente se basa su vida. Die Hoffnung ist so ein gemeinsames Merkmal, das wir alle Menschen kennen und wo wir im Wesentlichen unser Leben darauf aufbauen. Absolutamente todos tenemos esperanza en algo o en alguien. Das heisst, dass wir alle, jeder von uns, hoffen entweder auf jemanden oder auf etwas. La gran pregunta es, ¿está nuestra esperanza en el lugar correcto o no? Die grosse Frage aber jetzt ist unsere Hoffnung aufs Richtige oder aufs Falsche gesetzt? De acuerdo con el texto de Primera de Pedro, hay tres razones que mantienen o que deberían mantener la esperanza viva en un creyente. Gemäss dem Text, den wir gerade gelesen haben, 1. Petrus 1, Vers 1 bis 5, gibt es 3 triftige Gründe, wo unsere Hoffnung, unsere lebendige Hoffnung als Christen kann aufrecht erhalten und bestehen lassen. Aún si está transitando por el valle más oscuro y difícil. Und das sogar dann, wenn wir durch das dunkelste und schwierigste Tal gehen. Y lo primero, la primera razón es la obra redentora de Dios. Das erste ist das Erlösungswerk von Gott. La segunda es la resurrección de Jesús de entre los muertos. Der zweite Grund ist die Auferstehung von Jesus von den Toten. Y la tercera razón es el poder protector de Dios. Und der dritte Grund ist die bewahrende und beschützende Macht von Gott. Hablemos de la primera razón, según los versículos 1 y 2. Reden wir zuerst vom ersten Grund gemäß dem Vers 1 und 2. La obra redentora de Dios. Das Erlösungswerk von Gott. Con el propósito de animar a los creyentes a mantenerse firmes en la esperanza, Mit dem Ziel, die Christen zu ermutigen, festzustehen in der Hoffnung, el apóstol Pedro escribe una carta a los creyentes expatriados. schreibt der Petrus also den Brief an die Christen, die außerhalb von Israel wohnen. Ellos estaban expatriados en las provincias de Ponto, Galacia, Capadocia, Asia y Bitinia. Das heisst da, sie sind in Pontus, in Galatien, in Kappadokien, in Asien und Bithynien, was heute Türkei war. Ahora, llama la atención la manera en la que el apóstol Pedro se dirige a ellos. Jetzt ist es spannend, herzuschauen und zu merken, wie der Petrus sie anspricht oder ihnen schreibt. En su saludo inicial, a manera de contraste, In seiner Begrüßung schreibt el apóstol habla de ellos en primer lugar como los extranjeros dispersos. spricht sie an als die zerstreuten Fremden, als die Ausländer. Cuando se habla de la dispersión o diáspora en la Biblia, Jetzt, wenn wir vom Wort Zerstreuung oder Diaspora in der Bibel reden, se usa para referirse a los judíos que habían sido desterrados de su tierra. dann reden wir von den Juden, die aus ihrer Heimat vertrieben worden sind Y que ahora viven entre las naciones. und die jetzt unter anderen Völkern leben. Es más, después de la muerte de Esteban, Und jetzt nach dem Tod von Stephan, registrada en el libro de los Hechos, wie wir sie in der Apostelgeschichte lesen, muchos cristianos judíos
por causa del testimonio de Cristo, sind viele Judenchristen, die wegen dem Zeugnis zu Christus fueron dispersados y se vieron a obligar a residir en el extranjero. auch zerstreut worden und sind darum gezwungen gewesen, im Ausland zu leben. No obstante, vivir en el extranjero, en un país distinto al de uno, no es fácil. Aber so als Ausländer in einem fremden Land zu leben, das ist schwierig. Por el contrario, esto implica muchos retos y desafíos. Es bringt viele Herausforderungen und Hürden mit sich. De hecho, yo mismo soy testigo de ello. Ich bin selber Zeuge davon. Por ejemplo, la vida social, el tener que decir adiós a los familiares y amigos más cercanos. Zum Beispiel der Fakt, dass man die nächsten Leute sich muss verabschieden und Freunde und Familie zurücklassen. Llegar a un lugar donde no conoces a nadie. An einen Ort zu kommen, wo man niemanden kennt. En el caso de los creyentes, salir de manera apresurada y en contra de su voluntad. Und im Fall von diesen Gläubigen da, in aller Eile müssen sie gehen und gegen den eigenen Willen. Además, la soledad y la nostalgia de dejar el país. Die Einsamkeit und die Sehnsucht, die mit dem mitkommen. La preocupación por la vida laboral. Und die Sorgen ums wirtschaftliche Überleben und um die Arbeit. ¿Qué hacer ahora? ¿A qué me dedico? Was mache ich jetzt? Was schaffe ich? La adaptación cultural, el idioma, la burocracia. Kulturelle Anpassung, die Sprache, Bürokratie. En ocasiones también el rechazo de la gente y la discriminación. Und zusätzlich die Ablehnung und zum Teil Diskriminierung der Leute. Todos estos son algunos de los desafíos a los que se enfrenta un extranjero en otro país. Das sind alles Herausforderungen, mit denen Ausländer in anderen Ländern oft konfrontiert sind. Sumado a lo anterior, Jetzt zusätzlich zu dem, creer en Jesús ha traído a estos creyentes la enemistad de sus conciudadanos. hat im Fall von der Christen von da ihren Glauben an Jesus, ihre Feindschaft gebracht mit den Bürgern, wo sie gewohnt hat. Ahora en su nuevo lugar de residencia son también perseguidos por las autoridades civiles. An ihrem neuen Wohnort sind sie verfolgt worden durch die Behörden. La pregunta es, ¿cómo animar a estos creyentes? Und die Frage ist jetzt, wie kann man die Christen ermutigen in dieser Situation? ¿Cómo alentarlos en medio de las dificultades que están atravesando? Wie kann man sie ermutigen inmitten dieser Schwierigkeiten, wo sie gerade drin sind? ¿Puede tener alguien esperanza en una situación así? Kann man dann Hoffnung haben in einer so schwierigen Situation? La respuesta es un sí. Die Antwort ist ein klares Ja. Pedro alienta su fe dirigiéndose a ellos, en segundo lugar, Der Petrus ermutigt sie in ihrem Glauben, indem sie als Zweites, como los elegidos de Dios. als die Auserwählten von Gott anspricht. Esto es significativo, ya que estos mismos creyentes que están siendo perseguidos Das ist wichtig, weil die Gläubigen, die werden ja verfolgt. que están expatriados y que son discriminados, Sie sind also vertrieben, diskriminiert, que son rechazados, pero a su vez son los elegidos por la presencia de Dios. sie sind abgelehnt und gleichzeitig sind sie die Auserwählten von Gott im Vorwissen von Gott. Y noten que dice presencia y no presencia. Jetzt müssen wir genau hinschauen und merken, da heisst es Vorwissen, nicht Gegenwart. Esto significa por el previo conocimiento de Dios. Also, das heisst im Vorwissen von Gott. Gott hat es schon lange gewusst. Es decir, en la eternidad, antes de la ciencia, antes de que todo fuese creado, Dios los eligió para Él. Das heisst, dass seit aller Ewigkeit, vor allem Wissen, vor aller Schöpfung, hat Gott sie schon erwählt. Esto también sucedió con cada uno de nosotros. Und das ist auch mit uns passiert. Como Jesús una vez mencionó, So wie es Jesus einmal gesagt hat, no fueron ustedes los quienes me eligieron a mí, fui yo quien los elegí a ustedes.
Es sind nicht ihr, die mich ausgewählt haben, sondern ich bin es, der euch ausgewählt hat. Nosotros somos los elegidos por Dios, Wir sind von Gott auserwählt, pero no son por nuestros méritos, aber nicht wegen unserer Leistung, sino por la gracia inmerecida de Dios. sondern wegen der unverdienten Gnade von Gott. Es decir, es Dios quien toma la iniciativa de buscarnos. Es ist also Gott, der die Initiative ergreift, um uns zu suchen. Ahora, Dios no solamente nos eligió, Aber Gott hat uns nicht nur erwählt, sino que también nos santificó por medio del Espíritu Santo. sondern er hat uns auch geheiligt durch den Heiligen Geist. Es decir, nos apartó para al servicio a Él. Das heisst, er hat uns abgesondert für den Dienst an ihm. Eso es lo que significa santificar en la Biblia. Das heisst, heiligen in der Bibel. Ahora, Dios nos apartó también para obedecer y ser rociados con la sangre de Cristo. Er hat uns abgesondert zum Gehorchen und zum besprüht werden mit dem Blut von Jesus Christus, heisst es da. Es interesante porque el apóstol Pedro sin duda alguna hace referencia aquí al texto de Éxodo 24, 6 al 8. Das ist spannend, weil ohne Zweifel macht da der Petrus eine Anspielung an den Text im 2. Mose 24, 6 bis 8. En el texto mencionado, como confirmación de la alianza entre Dios y el pueblo, In diesem Text im 2. Mose wird der Bund zwischen Gott und den Menschen bestätigt. Moisés roció al pueblo con la sangre de los corderos ofrecidos en servicio a Dios, en sacrificio a Dios. Und zwar durch den Mose, wo das Volk bespritzt mit dem Blut von den geopferten Lämmern. Esto significaba que ahora el pueblo se comprometía a obedecer a Dios y le pertenecía a Él. Und das bedeutete, sozusagen, das war ein Zeichen gewesen dafür, dass das Volk jetzt Gott gehört und sich verpflichtet, ihm zu gehorchen. Nosotros también le pertenecemos a Dios y nuestro compromiso es obedecerle. Wir gehören auch Gott und unsere Verpflichtung ist auch, ihm zu gehorchen. La obra de la salvación en nosotros no inició el día en que hicimos nuestra oración de fe. Das Werk von unserer Rettung hat nicht dann angefangen, an dem Leben, wo wir unser Leben Jesus, an dem Tag, wo wir unser Leben Jesus übergeben haben. Es decir, el día en que nosotros le reconocimos como Señor y Salvador. Also an dem Tag, wo wir Jesus als Herr und Retter anerkannt haben. No, la obra de salvación empezó en nosotros mucho antes. Das Erlösungswerk hat sogar viel früher angefangen. Inició en la eternidad, In der Ewigkeit. cuando el Padre en su soberana voluntad e infinita gracia y misericordia nos eligió. Wo der Vater in seinem souveränen Willen, in seiner unendlichen Gnade uns auserwählt hat und uns schon abgesondert hat durch den Heiligen Geist. Cuando nos apartó por medio de su Espíritu Santo y se cumple cuando tuvo su cumplimiento cuando Jesús se entregó en la cruz por nosotros. Und vervollständigt ist es Wort an dem Tag, wo Jesus sein Leben hat hergegeben auf Golgatha am Kreuz. Todo lo anterior se resume en la obra salvadora de Dios. Damit wir Vergebung von der Sünde haben können. All das fasst das Erlösungswerk von Gott zusammen. Es interesante porque en el texto vemos la Trinidad de Dios operando en conjunto. Und es ist spannend, weil wir im Text die Dreieinigkeit sehen, wie sie zusammenarbeiten. El Padre elige, Der Vater erwählt, el Espíritu Santo santifica der Heilige Geist heiligt y Jesús nos purifica con su sangre. und Jesus reinigt uns durch sein Blut. En cuanto a nosotros los creyentes, somos receptores de la gracia de Dios. Und wir als Gläubige sind also Empfänger von dieser Gnade von Gott. Y esto nos da paz y esperanza en un mundo lleno de hostilidades y desencantos. Und das gibt uns Frieden und Hoffnung in einer Welt voll von Anfindungen und Enttäuschungen. Por otro lado, los términos expatriados y elegidos Auf die andere Seite bedeutet der Begriff fremd und erwählt oder zeigt der Begriff fremd und erwählt, identifican la relación del creyente con Dios y el mundo. zeigt die Begriffe fremd und erwählt Beziehung vom Gläubigen mit Gott und der Welt.
Mientras que el mundo muchas veces nos rechaza, nos persigue o discrimina, Während die Welt uns viel ablehnt oder verfolgt oder diskriminiert, para Dios nosotros somos sus elegidos. sind wir für Gott seine Auserwählten. Los creyentes somos extranjeros en medio de un mundo hostil. Wir sind als gläubige Ausländer in einer unwirtsamen Welt, in einer ablehnenden Welt. En el mundo transitamos al igual que los hijos de Israel en el desierto. Und wir gehen so durch die Welt, ähnlich wie die Israeliten, die durch die Wüste gegangen sind. Somos expatriados porque no pertenecemos a esta tierra. Wir sind Fremde, weil wir gar nicht mehr zu dieser Welt gehören. Estamos únicamente de paso en ella. Wir sind also zur Durchreise da. Somos ciudadanos de la patria celestial y caminamos hacia ella con la mirada puesta en Jesús. Wir sind also Bürger von der himmlischen Heimat und laufen durch die Welt mit dem Blick auf Jesus gerichtet. Ahora el mundo nos ofrece muchas cosas a nosotros acá. Die Welt tut uns sehr viel anbieten. Por ejemplo, dinero, casa, Zum Beispiel Geld, Häuser, fama, buen empleo, etc. Ruhm, gute Anstellungen. Muchos hoy en día tienen puestas sus esperanzas en estas cosas. Und so viele heute haben ihre Hoffnung auf diese Sachen gesetzt, bauen auf diese Sachen auf. Y en eso están fundamentadas sus vidas. Und darauf bauen ihre Leben auf. Es decir, su todo gira en torno a estas cosas. Das heisst also, dass alles bei ihnen sich um diese Sachen dreht. La pregunta es, ¿qué pasa si por alguna razón pierden alguna o todas estas cosas? Aber die Frage ist, was passiert, wenn etwas oder mehrere Sachen von dem weggehen? Mueren sus esperanzas, no les queda nada. Dann stirbt ihre Hoffnung und es bleibt ihnen gar nichts. Habrán perdido el fundamento de sus vidas y el gozo y la alegría de vivir. Dann verlieren sie das Fundament von ihrem Leben und die Freude am Leben. Ahora, es más, ¿qué pasará el día en que tengan que partir de este mundo y todas sus esperanzas estaban puestas aquí? Oder man könnte auch fragen, was passiert an dem Tag, wo sie gehen müssen von dieser Welt und ihre Hoffnungen sind nur in diesen Sachen. Por muy apegado que estemos a las cosas de este mundo, nada podremos llevar. Egal wie fest wir an die Sachen von dieser Welt uns hängen, wir können nichts mitnehmen. Nada de lo que conseguimos o logramos va con nosotros el día que nos tengamos que partir. Nichts von dem, was wir erreicht oder bekommen haben, werden wir mitnehmen, wenn wir gehen. Por lo tanto, si nuestras esperanzas estaban puestas en estas cosas terrenales, Wenn also unsere Hoffnungen auf diesen weltlichen Sachen aufbauen, terminaremos frustrados y decepcionados. dann enden wir frustriert und enttäuscht. Todo lo que este mundo ofrece, al final son todas esperanzas muertas y frustrantes. Das, was die Welt uns offeriert, sind Hoffnungen, die am Schluss tot und frustrierend sind. Ahora, con esto no quiero decir que uno no tenga que trabajar y ser responsable pues, y luchar por las cosas que uno quiere. Mit dem möchte ich nicht sagen, dass wir nicht arbeiten sollen oder uns einsetzen, dass wir das Wichtigste haben im Leben, das Nötige. Claro que hay que hacerlo y ser responsable en ello, Und natürlich sollen wir verantwortlich sein. pero ahí no deben estar todas depositadas nuestras esperanzas. Aber wir sollen unsere Hoffnungen nicht auf dem aufbauen. Ese no debe ser el fundamento de nuestras vidas. All das soll nicht das Fundament von unserem Leben sein. Y la pregunta para nosotros entonces es, Und die Frage an uns ist also, ¿en qué se fundamenta nuestra esperanza? auf was bauen wir unsere Hoffnung auf? ¿En lo que este mundo nos ofrece o en lo que Dios realmente nos ofrece? In das, was die Welt uns anbietet oder in das, was Gott uns anbietet? Que es aquello que nos impulsa y nos anima a seguir viviendo en este mundo. Was treibt uns an und was ermutigt uns, zum Weiterzuleben in dieser Welt? Y miremos la segunda razón que mantiene nuestra esperanza viva. Schauen wir jetzt den zweiten Grund an, der unsere Hoffnung lebendig soll halten. Esto tiene que ver con la resurrección de Jesús de entre los muertos. Der Grund hat mit der Auferstehung von Jesus von den Toten zu tun. Están los versículos 3 y 4. Vers 3 bis 4.
En el versículo 3, Im Vers 3 el apóstol Pedro estalla de alabanza a Dios y nos da las razones por las que debemos alabarlo. fängt der Petrus mit dem Lobpreis von Gott an und gibt uns Gründe, warum wir Gott sollen loben. Y la primera razón es porque Dios nos hizo renacer por su gran misericordia. Und der erste Grund ist, dass es heißt, Gott hat uns neu geboren durch seine grosse Barmherzigkeit. Y esto nuevamente hace referencia al favor inmerecido de Dios a todos los pecadores. Und wieder lesen wir von dem unverdienten Geschenk für die Sünder. Todos nosotros nos encontrábamos lejos del Señor. Wir sind weit weg gewesen vom Herrn. Estábamos destituidos de la gloria de Dios. Wir sind getrennt gewesen von seiner Herrlichkeit. Éramos merecedores del castigo eterno. Wir haben die ewige Strafe verdient. Como escribió el profeta Isaías, Wie es der Jesaja sagt, todos nosotros nos descarriamos como ovejas. wir alle irrten umher wie Schafe, die sich verlaufen haben. Cada cual se apartó por su camino, mas Jehová cargó con el pecado de todos nosotros. Jeder ging seinen eigenen Weg. Der Herr aber lud alle unsere Schuld auf ihn. Das ist Isaías 53, 6. Jesaja 53, 6. Pedro nos recalca, no somos merecedores de un regalo tan grande. Und so tut der Petrus nochmal betonen, wir haben es nicht verdient, so ein grosses Geschenk zu bekommen. Es por gracia y misericordia de Dios. Es ist Gnade und Barmherzigkeit von Gott. Ahora Dios nos hizo renacer, según Pedro, para una esperanza viva y para una herencia eterna. Jetzt hat uns Gott neu geboren, wiedergeboren für eine lebendige Hoffnung. Como mencionó el apóstol Pablo en Efesios 2:12, Für ein Erb, so wie es der Paulus im Epheser 2, Vers 12 sagt. en el tiempo pasado, dice Pablo, ustedes estaban separados de Cristo. Ihr habt damals ohne Christus gelebt und Es- wart ausgeschlossen von Israel, dem Volk Gottes. Extraños a los pactos de la promesa y sin tener esperanzas y sin Dios en el mundo. Darum galten für euch die Zusagen nicht, die Gott seinem Volk gab, als er seine Bündnisse mit ihnen schloss. Por otro lado, hablando de la herencia, Ohne jede Hoffnung und ohne Gott habt ihr in dieser Welt gelebt. por otro lado, hablando de la herencia, en el Antiguo Testamento, esta correspondía a la tierra de Canaán, prometida a Israel. Wenn wir jetzt ins Alte Testament gehen und so nach dem versprochenen Erb suchen, dann finden wir das Versprechen an Israel vom Land Kanaan. Ahora, en el Nuevo Testamento, la herencia prometida a los creyentes Im Neuen Testament ist das Erb der Christen se encuentra en los cielos. im Himmel. Es una herencia en el sentido de que la hemos recibido de alguien, Es ist ein Erb in dem Sinn, dass wir es bekommen haben. una propiedad no ganada por esfuerzo propio. Ein Eigentum, das wir nicht durch unsere eigene Leistung erwirtschaftet haben. Y nuevamente Pablo nos recalca, es por la gracia de Dios. Und so betont Petrus nochmal, es ist aus Gnade von Gott. En parte la herencia ya es nuestra, esa herencia que Pedro menciona, Das Erb ist auf die einen Seite schon uns. pero su plenitud aún la estamos esperando, aún ha de venir. Die Fülle, auf die warten wir noch. A diferencia de las cosas terrenales, Im Unterschied zu weltlichen Sachen la herencia reservada para nosotros es incorruptible, incontaminada e inmarcesible. ist das Erbe, das für uns reserviert ist, unveränderlich, unverfälscht und unvergänglich. Es decir, no es material que se destruye con el tiempo, Es ist nichts Materielles, das mit der Zeit kaputt geht. no se contamina con nada Es verschmutzt sich nicht. y su hermosura no se marchita con el sol. Und seine Schönheit verblasst nicht durch die Sonne. Al contrario, está reservada en los cielos para cada uno de nosotros. Ganz im Gegenteil, das Erbe ist reserviert im Himmel für uns.
Lo anterior es como cuando hacemos una reservación en una mesa de un restaurante. Man könnte es fast vergleichen, wie wenn wir eine Reservation von einem Tisch im Restaurant machen. La administración coloca el nombre allí y cuida que ninguno ocupe ese lugar hasta que nosotros lleguemos. Die Verwaltung tut also deinen Namen her auf den Tisch, wenn du eine Reservation machst und schaut, dass niemand dort her sitzt, bis du kommst. Eso mismo ha hecho Dios con nuestra herencia. Das Gleiche macht Gott mit unserem Erbe. Dios ha grabado su nombre en ella y cuida y espera el tiempo indicado para entregárnoslas. Gott hat unseren Namen in seinem Erbe eingetragen und tut es beschützen bis zu dem Zeitpunkt, zum festgesetzten Zeitpunkt, wo er es uns wird geben. Es lo que quiere decir el apóstol Pedro allí o enseñarnos allí. De manera resumida, somos nuevas criaturas en Cristo y tenemos una esperanza viva y una herencia en los cielos. Das ist das, was der Petrus uns möchte sagen. Zusammengefasst sind wir neue Kreaturen in Christus und haben eine lebendige Hoffnung, ein Erbe im Himmel. Y todo esto gracias a que Cristo se levantó de entre los muertos. Und das nur darum, weil Jesus von den Toten auferstanden ist. Sin la resurrección de Jesucristo, nuestro nuevo nacimiento sería imposible. Wenn Jesus nicht von den Toten auferstanden wäre, wäre unsere Wiedergeburt unmöglich gewesen. Nuestra esperanza sería vana. Dann wäre unsere Hoffnung völlig leer. Es por la resurrección de Jesús de entre los muertos que tenemos la certeza que un día también resucitaremos. Es ist nur wegen der Auferstehung von Jesus, von den Toten, dass wir die Sicherheit haben, dass wir auch mal werden auferstehen. La esperanza del creyente segura, cierta y real, So ist die Hoffnung vom Gläubigen sicher, wahr und echt, en contraste con la esperanza engañosa, falsa y vacía que ofrece el mundo. ganz anders als die trügerische, leere, falsche Hoffnung, die uns die Welt Nuestra, verliert. nuestra esperanza se fundamenta en un Dios vivo que venció el poder de la muerte. Unsere Hoffnung die baut also auf einen Gott auf, der die Macht hat, den Tod zu überwinden. Hablemos de la tercera y última razón que nos mantiene con esperanza. Und jetzt kommen wir noch zum dritten und letzten Grund, wo die lebendige Hoffnung aufrechterhalten. Y es el poder protector de Dios. Und es ist die schützende, die bewahrende Macht und Kraft von Gott. Eso es en el versículo 5. Vers 5. Y les pregunto, ¿alguna vez han pasado por una casa y han visto un letrero que dice, este lugar se encuentra protegido por un sistema de seguridad? Eine Frage. Sind ihr mal an einem Haus vorbeigelaufen und haben dort so ein Schild gesehen, wo drauf steht, der Ort wird von Überwachungskamera oder von einem Sicherheitssystem geschützt? Como seguidores de Jesucristo, cada uno de nosotros, aunque visiblemente no podamos verlo, tenemos igualmente un sello que dice protegidos de Dios. Als Nachfolger von Jesus hat jeder von uns, auch wenn es nicht sichtbar ist, so ein Schildli, wo drauf steht, bewahrt, beschützt von Gott. Esto es maravilloso. Das ist etwas Wunderbares. Pedro no solamente nos dice que tenemos una herencia guardada en los cielos, Der Petrus sagt uns, wir haben nicht nur ein Erbe im Himmel, sino que nosotros mismos también somos guardados mediante la fe para alcanzar dicha herencia. sondern wir sind auch durch den Glauben beschützt und bewahrt von der Macht von Gott, dass wir das Erbe erreichen. Y el término griego que traduce en nuestras Biblias como guardados Der Begriff, wo im Griechischen gebraucht wird für bewahrt, beschützt, es un término militar y una mejor traducción sería los que estáis siendo guardados. ist ein militärischer Ausdruck und man kann ihn übersetzen mit eben beschützt, so im militärischen Sinn. Esto indica el trabajo continuo de Dios para llevarnos por fin a ese futuro glorioso. Das heisst, Gott macht also eine ununterbrochene Arbeit, damit wir ans Ziel kommen. Es decir, a la salvación que está preparada para manifestarse en el postrer tiempo. Für die Rettung, die am Ende der Zeit sichtbar werden wird, wie es im Vers 5 heißt. Como los soldados que cuidan algo de mucho valor para que nadie lo robe o lo toque,
Also wie Soldaten, die etwas sehr Wertvolles beschützen, dass niemand es stillt oder niemand es nur berührt. Así cada uno de nosotros somos guardados por el poder del Señor. So tut also der Herr uns schützen und bewahren. Dios nos está cuidando en cada momento del día, In jedem Moment vom Tag tut uns Gott schützen. tal como lo haría un centinela o un guardaespaldas. So wie es ein Wächter oder ein Bodyguard macht. Sin la protección del Señor, nosotros no podríamos alcanzar la meta. Ohne den Schutz von Gott hätten wir keine Chance, das Ziel zu erreichen. No podríamos alcanzar nuestra herencia. Wir könnten das Erbe nicht erreichen. Caminar en este mundo de acuerdo a la voluntad de Dios es difícil muchas veces. In dieser Welt unterwegs sein und den Willen von Gott zu suchen, ist oft schwierig. Hay momentos en que tendremos que atravesar por los desiertos, Es gibt Momente, wo wir durch die Wüste ziehen müssen, enfrentar las dudas, el desánimo, wo wir mit Zweifeln, mit Entmutigung zu kämpfen haben, cruzar por el agua o por el fuego. wo wir durchs Wasser oder durchs Feuer müssen. Y si no fuera por el Señor que nos anima y nos protege, Und wenn Gott nicht da wäre, um uns zu ermutigen, um uns zu beschützen, nosotros no podríamos con nuestras fuerzas llegar a la meta. mit unserer Kraft kämen wir nicht ans Ziel. Estaríamos perdidos. Wir wären verloren. Para finalizar, como mencionó Pablo en cierta ocasión, Kommen wir zum Schluss. ahora está más cerca de nosotros nuestra salvación que cuando creímos. In dem Wort von Paulus, Römer 13, Vers 11 bis 12. Unserer endgültigen Erlösung sind wir jetzt näher als zu Beginn unseres Glaubens. La noche está avanzada y se acerca el día. Bald ist die Nacht vorüber und der Tag bricht an. Estamos en los postreros tiempos, de los que habló Pedro, Wir sind in der letzten Zeit. y cada vez está más cerca nuestra redención completa. Wir sind in der Endzeit, seit Jesus auferstanden ist. Und jedes Mal mehr kommt die endgültige Erlösung näher. Por lo tanto, aguardamos el momento futuro cuando Dios, por medio de Cristo, se manifieste, o cuando Cristo se manifieste. Und so dürfen wir voller Sehnsucht den Moment erwarten, wo Jesus wird wiederkommen, wo er sich wird zeigen. Entonces participaremos de su gloria y de nuestra herencia más preciada. Dann, bis im zweiten Wiederkommen, werden wir an seiner Herrlichkeit voll teilhaben und werden das Erbe bekommen, wo Gott jetzt schon für uns bewahrt. Dios, es decir, Dios manifestado en Jesucristo. Esa es nuestra esperanza viva y es la fe que nos sostiene en medio de un mundo de incertidumbre y desesperanza. Das ist unsere lebendige Hoffnung, die uns festhält und durchträgt in einer Welt voller Unsicherheit und Hoffnungslosigkeit. No perdamos de vista nuestra esperanza. Und so sollen wir unseren Blick nicht, oder es nicht vergessen, dass wir die sicher das Erbe haben. Unser Blick soll darauf gerichtet sein. Y que el Señor nos ayude a seguir esperando. Und Gott wird uns helfen, weiter zu hoffen. Oremos. Lasst uns beten. Señor, te damos gracias por esta oportunidad que nos das de escuchar tu palabra. Herr, wir danken dir für die Möglichkeit, dein Wort zu hören. Gracias, Señor, por la esperanza que tú nos das. Danke, Herr, für die Hoffnung, für die lebendige Hoffnung, die du uns gibst. Gracias, Señor, por todo lo que tú has hecho por nosotros. Danke für all das Unglaubliche, was du für uns gemacht hast. Todo lo que somos y tenemos es por tu gracia y misericordia. Alles, was wir sind, alles, was wir haben, ist durch deine Gnade. Bendito seas nuestro Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, Darum sollst du gelobt werden, Herr que nos, und Vater von unserem Herr Jesus Christus, que nos has hecho renacer de nuevo y nos has dado una vida con esperanza. Du hast uns neu geboren und hast uns ein Leben geschenkt voller Hoffnung. Gracias en Cristo. Amén. Wir danken dir dafür in Jesus. Amen.